Welt bekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. Das ist so super, dass du mich da Aua mitgenommen hast. Ich würde so gerne mal an den Stornbocken echt sehen. Also, mit Leimalpen zu. Alles gut, passt schon. Aber jetzt muss Schmucksmeisschen still sein. Wenn wir Glück haben, kommt da oben, am Grat, ein Stornbock um die Ecken. Ich bin schon so gespannt, das war ein Psst. Steh jetzt, da oben, ist Sihuan. Und wieder ist ein weltbekannter Name in Tirol entstanden. Auch der Name der Provinz Sihuan in China, dem kommenden Olympialand, hat seine Wurzeln in Tirol. Hier noch einmal der Beweis. Steh jetzt, da oben, ist Sihuan. Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. Alle Folgen zum Nachhören, jederzeit und kostenlos in der Live-Radio-Tirol-App. Jungfelschern. Gut. Weltbekannte Namen, την wir-Radio-Tirol-App. Gut. Gut.